Richard. Heute ist fauler Sonntag. Der eine Tag in der Woche, an dem wir nur auf der Couch abhängen und faul sind. Mein Dienst ruht. Und mein Köpfchen auch. Prinzessin, euer Zimmer sieht am schlimmsten aus. Ihr solltet jetzt lieber aufstehen und aufräumen, wenn ihr das noch schaffen wollt. Bist du verrückt? Wenn wir die Couch verlassen, ist der faule Sonntag vorbei. Das werde ich niemals zulassen. Also werdet ihr den ganzen Tag auf der Couch rumhängen? Mhm. Ach komm schon, Richard, du hast hier auch noch Platz. Nein, es gibt noch zu viel zu tun. Aber am faulen Sonntag muss man nichts tun. Es ist immer das Gleiche. Ich muss hinter euch herräumen. Ich werde jetzt die Putzmittel holen. Könntet ihr dann bitte beim Reinigen des Schlosses helfen? Puh, das war echt knapp. Aber was ist mit unseren Pflichten? Richard hat gesagt... Mach dir keine Sorgen. Solange wir auf der Couch sind, können wir doch einfach so faul sein, wie wir wollen. Wo waren wir? Oh ja, Käsekräcker in den Mund, bitte. Kein Problem, Schwester. Ach, es ist leer. Nein. Keine Panik, wir haben noch mehr. Yay. Aber sie sind dahin. Nein. Ich kann sie erholen. Ja, warte, nein. Wenn du die Couch verlässt, ist der faule Sonntag vorbei. Was sollen wir denn nur tun? Namaste. Ruhe. Meine Güte, hab ich Kohldampf! Gib mir die Decke! Yippie-ki-yay! Hab dich! Oh! Wow, Schwester, du bist eine Meisterin, aber irgendwie fürs Faulsein eine Faulsterin! Hui, danke dir! Okay, tut jetzt eure Pflicht. Oh nein, Richard ist im Anmarsch! Dieser Langweiler wird den faulen Sonntag ruinieren! Ich weiß, ich brauch die Lampe! Wurft mein Lasso! Dreckig, dreckig! Dreckig. Also, Bruder, falls du noch eine Idee hast, sag sie mir! Ich hab eine! Tada! Eklig, was ist das? Ich lagere schon seit vielen Jahren Zeug in der Couch für faule Sonntage. Erfolg! Also, nachdem ihr das Zimmer aufgeräumt habt, müsst ihr den Kamin abstauben, die Türen putzen. Niemals! Mit der Kraft, die du aufwendest, um nichts zu tun, könntest du doch auch aufräumen. Ja, aber ich hab keine Lust. Bon voyage, Richard! Viva la Lazy Sonntag! Yeah! Vuvuzela, fauler Sonntag! Der faule Sonntag wird besser und besser, Einhornhündchen! Wir können überall hinsegeln! Wir können überall faul sein! Und jetzt, mit diesem wunderschönen Sofa, können wir chillen und relaxen und einfach für immer hierbleiben! Der faule Sonntag wird ewig sein! Und nun fahren wir fort im Namen der Faulheit! Aye, aye, Captain! Dr. Füchsin, wo kommt das hin? Da drüben. Wir haben keine Seife mehr. Okay, ich kümmere mich. Ich bin müde. Das sind wir alle. Es ist Putztag, also müssen wir sauber machen. Ups. Oh, dies ist ein Ort von beispielloser Verwirrung. Was? Es ist total unordentlich. Wenn wir so weitermachen, brauchen wir noch 9 Stunden. 9 Stunden? Ich hasse den Putztag. Ich wünschte echt, jemand würde hier plötzlich auftauchen und mich retten. Ahoi, meine liebe Freundin. Da schnauzt du, oder? Wir sind gekommen, um die Kunde von Faulheit und Entspannung zu verbreiten. Danke, Leute, aber ich muss nach 8 Stunden und 58 Minuten putzen. Vielleicht später. Oh! Dr. Füchsin, heute ist doch fauler Sonntag. Nicht herumrennen und Putz- und Pflichtsonntag. Wenn man es so betrachtet, Freiheit! Willkommen an Bord, Doc. Jetzt suchen wir nach Falkodil. Hey, wo geht sie hin? Wir werden nicht mehr überwacht. Freiheit! Hey. Ja, ja. Tanz, Tanz, Party, Party. Wartet, stopp. Nun muss ich also auch noch das Labor putzen. Oh ja, das wäre toll. Danke, ciao. Lang lebe der faule Sonntag. Freiheit! Ich hasse Putztage! Warum muss ich immer so viele Sprengfallen putzen? Du Verstaub! Es ist schrecklich. Ich würde alles dafür geben, würde jemand plötzlich auftauchen und mich erlösen. Hey, Falkodil! Du könntest meine Pause gebrauchen. Meine spezifischen Gebete sind erhört worden. Falkodil, nein, ich werde nicht auch noch das Dojo sauber machen. Hör nicht auf ihn, Falko. Darum geht es doch beim Faulsein. Tu alles, was du willst, wann du es willst. Ich befreie mich von den Fesseln des Staubwischens! Beeil dich, Falkodil, komm aufs Boot! Ich weiß, du wirst die richtige Entscheidung treffen und nicht auf... Niemals!